Geht's Ihnen gut? Sehe ich etwa so aus? Machen Sie sich keine Sorgen, mein Kind. Die nächste Stufe erleben Sie nicht mal. Des is Doktor Krieger. Des wird a Spaß. Ich glaub. Ja, also des wird wieder der nächste Tanz der Toten. Des wird nämlich aa nicht so lustig. Also des war des erste. Des is des jetzt. Ja, Granaten hammer nix sehr viel. Aber Raketen. Ja, wenn's grad einmal. Scheiße. Wenn mer grad gegen einmal den Doktor Krieger kämpfen datten und nicht nur gegen die anderen, aber er hat ja noch Wachpersonal dabei. Und die gingen uns ja aa am Sack. Die Herrschaften. Oh oh. Wo is er denn? War des schon? Wo ist das Gegengift? Wer hat sie infiziert? Wir haben ein verseuchtes Gebiet durchquert. Das Mutagen kann nur durch Injektion verabreicht werden. Ich wünschte, es wäre mein Verdienst. Aber ich hatte ja nicht einmal Zeit für die Vorbereitung. Sie werden sicher ein schönes Exemplar abgeben. Warten Sie eine Stunde. Bei ihr geht's vermutlich schneller. Der Alte hatte immer einen Sinn für Melodramatik. Leider fehlte ihm der Sinn fürs Geschäft. Doyle, Sie haben doch nicht etwa... Natürlich habe ich. Bei der Regierung habe ich schließlich gelernt, dass es für jede Waffe einen Käufer gibt. Warum haben Sie Krieger nicht selbst erledigt? Die Trigenen sind sehr loyal und Sie haben ihren Papa getötet. Ich würde mir ja gerne ansehen, was passiert, aber ich muss ein Supermutagen verkaufen. Doyle, wenn Sie uns das Gegengift nicht geben, kommen Sie hier nicht lebend weg. Auch wenn ich Ihnen keine Knarre an den Kopf halte, sollten Sie mir verdammt noch mal glauben. Sorry, das brauche ich. Verzeihen Sie mir, dass ich Ihnen nicht die Hand gebe. Ich komme, mein Freund. So, mir sind noch nicht fertig. So, also wir haben Doktor Krieger erledigt. Und jetzt muss ich sagen, das war zumindest der leichteste Gegner, wo wir gehabt haben. Also von den Bossfights war das der leichteste. Aber es ist irgendwie immer so, dass die Bossgegner, also die Endgegner am leichtesten sind, statt die Zwischengegner. So, wir brauchen jetzt erstmal ein bissel Heilung. Hat denn der Knarre? Achso, der hat nix, was wir wieder nicht haben. Ja, wo müssen wir denn jetzt hinlaufen? Da is zu. Kemmer sind wir von da hinten. Dann gehen wir mal rauf. Da is auch zu. Aber wir sind dem Ende nahe. Auch zu. Töten Sie Doyle. Also der is aa net grad unschuldig. Der hat in sei eigene Tasche gewirtschaftet. Oder müssen mer vorn außi? Kann ma natürlich aa mache. Ich schau einfach mal noch. Aa net. Ja, wo soll ma denn dann hin? Also da is zu. Da sin mer kemme. Ja, spinn ich jetzt? Da oben is aa noch e Tür. Waren mer da hinten schon? Die is aa zu. Ja, Moment einmal. Also die is zu, die drum sin aa zu. Die da? Ja. Moment, versteh ich des grad net. Da sin mer kemme. Ja, müssen mer denn dann da obi? Aa net. Oder müssen mer Aufzug fahre? Geht's denn dann da weiter? Ach so, des is doch nett. Ich tät einmal sagen, uns erwartet noch e heißer Kampf. Jetzt möcht ich allerdings die Knarre ablegen, pass auf. Des geht so. Dann nemme mer wieder den großen Ballermann mit. Der is, glaub ich, nämlich etwas unterhaltsamer. So, und dann geht's da außi wahrscheinlich. Okay. Und da war der Speicherpunkt. Wahrscheinlich werden se uns gleich wieder auf die Pelle rücke. Was is denn des da? Ach, da is er schon wieder einer. Ja, wir sind schon wieder fast tot. Also des wird nochmal e nervenaufreibende Jagd da draußen mit denen Trigenen. Denn da sind einige draußen, die uns net ausstehn können. Ah, die große Knarre, die kommt gut an. Aber die sind schon wieder überall, die Viecher. Ja. Also, wir landen gleich nochmal nei. Ja, leck, wie soll ich denn des schaffe? Wenn da so viel draußen sind. Geht's dann wieder eine? Also eine geht nimmer. Wunderbar. Ja, können wir denn die vielleicht aa zufälligerweise? Geht des kaputt? Nee. Ja, wart, da wieder zu schee gewesen. Und wir stehen unter Beschuss. Da kommt noch einer. Ah, das schaffen wir wieder nicht. Also, wir haben die nächste super Stelle gefunden. Ja, jetzt sind natürlich tot. Und wir haben's auch fast hinter uns. So, jetzt haben wir's hinter uns. Ja. Also, ihr seht schon. Ein paar schöne Frustmomente besitzt Far Cry auf jeden Fall. Also wenn ihr Lust habt, euch da obi zu ärgern, dann seid ihr da ganz gut bedient damit. Ich weiß nicht mal, wo die alle sitzen. Nur wir werden aus allen Seiten beschossen. So, der ist schon mal kaputt. Die da drüben. Ja, wir werden ununterbrochen getroffen. Ich kann mich ja nicht wirklich verstecken und ich kann auch nicht irgendwie angreifen. Das ist etwas ärgerlich, weil wir auch nirgends in Deckung gehen können. Ja, der springt in der Gegend umeinander, der Kasperl. Ja, und da sind natürlich die anderen wieder mit ihren scheiß Raketen. Ja, und kaum gehen wir raus, haben uns die anderen dann. Jetzt haben wir das verkehrt gelad. Das wollten wir. Ja, gibt's denn kein Scharfschützengewehr oder so? Weil ist ja etwas schlecht, die zu treffen. Haben wir sowas? Hätten wir sogar. Dann tun wir mal die da weg. Haben wir dafür Munition? Fünf Schuss. So, da ist mehrer. Möchte ja hoffen, Raketenwerfer ist auch nicht gelad. So, schauen wir mal, wie weit wir jetzt kommen. Also sehen tu ich keinen, aber wir werden beschossen. Von wem auch immer. Na, leck mir am Arsch, das wird nicht schön. Für ihn war's auch nicht schön. Aber unser Westen ist schon wieder so gut wie weg. So, die Knarre brauchen wir. Das Problem ist, ich seh keine Gegner. So, die nächsten Herrschaften kommen. Und die schießen natürlich wieder mit ihren blöden Raketen. Bringt das was? Wahrscheinlich eher nicht. Drei weniger. Der ist auch erledigt. Aber wir können nicht ausrennen, weil uns irgendeiner aufs Korn nimmt. Da drüben. Jetzt nimmer. Lass das. So, da war noch einer. Irgendwo. Oder? Da is bestimmt noch einer. Also vermute ich zumindest. Das war doch nicht alles. Waren das alle Gegner? Das waren doch vorher mehr, wie wir unten waren. Auf dem Radar is einer. Wahrscheinlich hinter der Brücken da. Ja, er sieht uns, wir sehen ihn nicht. Das ist natürlich wieder sehr geil. Ich seh ihn aber nicht. Wir können uns hinlegen. Ja, wo soll denn der sei? Jetzt, wenn wir da oben rennen, wird er uns. Ah, Mann. Da unten. Ja, ich glaub mal, wir lassen das nei. Das schaffen wir nämlich überhaupt nicht.